Verehrte Gäste aus nah und fern, in wenigen Minuten erleben wir wieder das Anzünden des großen Feuers, den Beginn unseres Lullusfestes. Dieses Fest erinnert an den Gründer des Stiftes, Erzbischof Lull, und wir knüpfen an eine mehr als 1150 Jahre alte Tradition an. Bravo. Wir grüßen unsere Patenkinder vom Schnellboot Zobel der Bundesmarine und alle Freunde unseres Lullusfestes, ganz besonders die Kinder. Wir, der Feuermeister und ich, danken schon im Voraus allen Teilnehmern am Lolz-Umzug, die mit sehr ehrenamtlicher Arbeit großartige Ideen ihre Beiträge gestaltet haben und das Motto, die große Lolz-Parade zum Leben bringen und zum Gelingen beitragen. Auch zur Tradition gehört die Ansprache des amtierenden Bürgermeisters, die einen Rückblick auf das vergangene Lolz-Jahr geben soll. Es war wieder einmal ein sehr bewegtes Jahr. Pläne wurden konsequent umgesetzt. Die Monate des abgelaufenen Lolz-Jahres waren geprägt durch kontinuierliche Arbeit der Stadt, der Gremien und der Verwaltung in der Verantwortung zum Wohl unseres Gemeinwesens. Aus einer Industriebrache entsteht ein neuer Mittelpunkt unserer Stadt, der Schildepark Wissen erleben. Auf dem Industriegelände ist der Rückbau des ehemaligen großen Bürogebäudes, ein Großteil der Industriehallen, wie man dort sehen kann, bereits umgesetzt. Wichtige öffentlich-rechtliche Vereinbarungen zum Hochwasserschutz wurden mit der Gemeinde Neuenstein im Sommer getroffen. Bei 2 Hochwasserrückhaltebecken im Gaistal gebaut werden sollen. Bis zum Ende dieses Jahres werden nur noch die 4 großen, historisch wertvollen Gebäude aus der Gründerzeit stehen bleiben. Bereits am 7. Oktober 2010 sind die Studenten des Fachbereichs Logistik Studium Plus der Fachhochschule Gießen-Friedberg in das alte Verwaltungsgebäude eingezogen. Es wird deshalb für den Tierschutzverein hat die Stadt ihren finanziellen Beitrag sogar erhöht, sodass sein Betrieb auf sicheren Beinen hat. Immer für eine Überraschung gut, gab zum 1. April dieses Jahres bekannt, seine Amtszeit vorzeitig zu beenden. Nach 26 Jahren Dienst an der Spitze der Stadt, die er mit vielen Ideen und Projekten maßgeblich geprägt hat. Gut für unsere Stadt ist, dass sein Wissen und seine Aktivität jedoch nicht verloren sind. Denn er wirkt weiter als Geschäftsführer bei der Stadtentwicklungsgesellschaft und den Wirtschaftsbetrieben mit. Diese Kontinuität ist bei großen Projekten außerordentlich und Gottvertrauen sowie Zivilcourage alle Probleme an. Die 60. Bad Hersfelder Festspiele unter dem neuen Intendanten Volk Freitag konnten leider keinen großen Erfolg in materieller Hinsicht verbuchen. Ich freue mich schon jetzt auf die Festspiele 2011. Der Name der Rose, Hamlet, Sunset Boulevard, die Westside-Story und das Dschungelbuch. Was wäre Bad Hersfeld ohne die Festspiele? Sie sind tragend für unsere Stadtkultur, eine Investition in die Zukunft. Sie leisten einen wichtigen kulturellen Beitrag und sind auch auf lokaler Ebene von erheblicher wirtschaftlicher Bedeutung. Die Finanz- und Wirtschaftskrise
kann diesem Kulturprogramm allererster Güte nur bedingt, wenn überhaupt, schaden. Das Lulusfest ist ein Fest der Tradition. Auch wenn das Oktoberfest das größte Heimatfest ist, mit seinen gerade mal 200 Jahren auf der Theresienwiese in München, hat unser Fest mit seinen über 1150 Jahren als ältestes Heimatfest größte Bedeutung in der schnelllebigen Zeit. Die Lolz-Freiheit gilt ab Glockenschlag 12. Die Bruder-Lolz-Rufe, Symbol für das Feste, sollen kräftig erschallen. Doch wir wollen daran denken, dass Feiern und Fröhlichsein nichts mit der Höhe des Alkoholspiegels zu tun hat. Wir wollen keine Schlagzeilen über Gewalt und Alkoholismus. Wir sind pro Lolz, doch kontra Lolz. Wir sind für ein friedliches Lulusfest 2010. Wir zünden an uralten Brand. Was soll er künden dem deutschen Land? Am guten Alten wollen fest wir halten. Und warum hüten in treuer Hut wir Tag und Nacht des Feuers Glut? Wie die Väter in Ehren wollen wir uns bewähren. Das Feuer brennt mit hellem Schein. Was soll der Bürgerlosung sein? Herz fällt die Stadt, sie trägt im Schild ein Kreuz und einen Löwenbild. In Kreuz und Leiter am Löwenmut und trau auf Gott, es wird wohl gut. Schläft ja tatsächlich. Ist er aufgewacht? Ich mach mal mit beiden. Eins, zwei, drei. Jim! Wir müssen das noch lauter machen. Eins, zwei, drei. Jetzt geht's los. Was ist hier für ein Lärm? Ja, was ist hier für ein Lärm? Wir haben 15.30 Uhr, da wollten wir anfangen, hier in Bad Hersfeld für die Kinder Musik zu machen. Und weißt du, was du gemacht hast? Du bist eingeschlafen. Ja. Ja, und wir haben versucht, dich zu wecken. Jetzt mal ganz ruhig. Wenn ihr wüsstet, was ein Cowboy im Wilden Westen immer alles erlebt. Was erlebst du denn? Dann würdet ihr mich auch mal schlafen lassen. Ich hab dich im Traum belauscht. Ich erlebe wilde Abenteuer. Mhm. Ich reite auf den größten Pferden vom Wilden Westen. Mhm. Jage die dicksten Büffel aus dem Wilden Westen. Ich fange Kühe ein, gib den Kühen Brandzeichen hinten auf den Hintern. Und ich muss am Feuer sitzen und ich muss gegen Indianer und auch mit den Indianern. Und da ist eine ganze Menge zu tun. Weißt du, was du im Traum gesagt hast? Wahrscheinlich habe ich vom Büffel erzählt. Mama, ich will Milch. So was Ähnliches. Mama? Ja, du hast von deiner Mama geträumt. Ich hab von meiner Mama, Pedro. Stimmt das? Ja. Du sagst sowieso immer das, was der Cowboy tut. Das ist mein Lied. Kann ich jetzt anfangen mit dem Lied? Hey, ich bin der Cowboy Jim. Hallo, Freunde. Ich bin der Cowboy Jim. Guten Tag, ihr Lieben. Wollt ihr vielleicht mal wissen, was die Cowboys so trieben? Schmeißt euch in den Sattel, reitet hinter uns her. Hey, das können alle reiten, ist nicht schwer. Hey, das können alle reiten, ist nicht schwer. Aufgepasst, Kinder! Pass auf!
Erstmal musst du wissen, was es überhaupt heißt, wenn man Pferd dich von seinem Sattel runterschmeißt. Hey, steh halt lieber auf und klopf den Dreck ein bisschen an. Hey, so ein echter Cowboy macht noch lange nicht schlapp. Hey, so ein echter Cowboy macht noch lange nicht schlapp. Komm, Cowboy, ja, die Reife. Cowboys, Cowboys, Cowboys haben es auch schwer. Oh ja, vor allem ich. Cowboys, Cowboys, reiten hin und her. Mach allein der Abenteuer. Cowboys, Cowboys, mit Lasso und mit Hut. Abends dann am Lagerfeuer, ja, da geht's uns richtig gut. Ja, Cowboy Jack. Abends dann am Lagerfeuer, ja, da geht's uns richtig gut. Schön ist das, oder? Pass mal auf. Ist dann geschafft, dann hüten wir Kühe. 100.000 Kühe machen wahnsinnig Mühe. Wir fangen sie ein und die Lassos fliegen. Hey, wir sind gut drauf, wir könnten alle besiegen. Hey, wir sind gut drauf, wir könnten alle besiegen. Hey, Pedro, aufgepasst! Haben alle Tiere ihr Brandzeichen? Seh ich den Indianer sich anschleichen? Hey, die pack ich mir, ich hab ne Schere mit. Den verpassen wir, wenn Irokesen schnitt. Hey, den verpassen wir, wenn Irokesen schnitt. Oder dir, Jack. Aufgepasst! Cowboys, Cowboys, Cowboys haben es auf Schwer. Oh ja! Cowboys, Cowboys, reiten hin und her. Cowboys, Cowboys, mit Lasso und mit Hut. Abends dann am Lagerfeuer, ja, da geht's uns richtig gut. Cowboy Jack, Mann, Cowboy. Guck mal, der kann ganz gut das Lasso werfen, ey, Junge. Das ist auch schon drauf. Ja, das machst du ganz gut. Du darfst mit uns heute Abend einen wilden Westen reiten. Cowboys, Cowboys, Cowboys haben's auch schwer. Ja, nicht besonders. Cowboys, Cowboys, reiten hin und her. Wir sind hier. Ja, da geht's uns richtig gut. Guck mal hier abends dann am Lagerfeuer. Ja, da geht's uns richtig gut. Richtig gut. Yippie, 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 yippie. Du bist ein Katsch, das freut mich auch bei dir. Total. Yippie, yippie, yay. Super, yippie, yay. Ich hab was gehört. Ich bin nicht komisch, glaube ich. Noch ein starker Indianer, der die Kommel schlägt. Du bist super. Setz dich in die Mitte. Okay, wir tanzen im Kreis und hey ja, hey ja, hey ja, hey ja, hey ja, hey ja, hey. Die machen die Indianer, weiter im Kreis. Lasst mich euch hören. Hey ja, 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 hey. Ich bin hier der Häuptling und ich sag, wo's lang geht. Schneller laufen! Hey ja, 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 hey. Hey ja, hey ja, hey ja, hey ja, hey ja, hey ja, hey. Und Leichen! Schleichen! Müssen leise sein! Indianer müssen leise schleichen können! Doch halt! Was ist das? Rassel! Macht, was ihr machen wollt! Hey, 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 doch! Wir spielen Indianer! Wir spielen Indianer! Okay! Aufgepasst! Wir tanzen wieder im Kreis! Der Papa ist so schön verrückt! Ich bin der Winnetou! Meine Freunde sind die Krieger! Komm, stamme mal die Schuhe! Unser Leben, wir tun diese Welt und schlafen nach dem Häuslingsfeld und alle tanzen. Doch wir spielen Indianer, wir spielen Indianer, wir spielen Indianer, komm, wir spielen, komm her, doch wir spielen Indianer, komm her, Indianer spielen, mach da.
kommt her! Indianer spielen macht Spaß! Kommt her! Indianer spielen macht genau! Come on, we're not seeing nothing like a mighty queen.
Disguised as my own, hearing my battle.